Ich wurde in der letzten Zeit von meinen Bekannten und Verwandten gefragt, sag mal, was machst du hier in Paraguay eigentlich den ganzen Tag über? Und das erzähle ich euch in diesem Video. Diese Frage beantworte ich natürlich auch gerne, obwohl sie nicht wirklich spektakulär ist. Also im Großen und Ganzen im Vergleich zu dem doch effektiven, effizienten und leistungsorientierten Deutschland würde ich eher sagen, ich mache hier den ganzen Tag über nichts. Also nicht viel zumindest. Liegt einfach daran, wir haben erstens jetzt Sommer, Temperaturen so um die 33, 35, 36, an wenigen Tagen auch schon mal 38 Grad und das bereits so am frühen Vormittag, also ab 10, 11 Uhr ungefähr, ist es hier echt sehr heiß, gerade dann, wenn man auch noch körperlich arbeiten muss, dann geht das ganz schön auf den Kreislauf und auf die Kondition, die ich ja momentan eigentlich eher gar nicht habe. Und naja, gut, deshalb sehe ich zu, dass ich die meisten Tätigkeiten entweder in die Morgenstunden lege oder aber in die Abendstunden, bevor dann die Sonne untergeht. Ich muss mal ab und zu gucken, irgendwelche Viecher bekrabbeln mich hier gerade wieder. Das sind Ameisen. Ja, sollte ich mal ein Stückchen weggehen hier. Ja, neben den normalen Tätigkeiten, die so jeden Tag anfallen, also das normale, den normalen Haushalt, also mal eben Wäsche waschen, trocknen, wieder wegräumen, auch mal sauber machen, aufräumen, ja, bleibt nicht aus, auch hier nicht, muss auch hier gemacht werden. Und ja, dann habe ich noch so ein paar andere Sachen, die ich hier bisher gemacht habe. Aber so ein bisschen der Reihenfolge nach. Als allererstes kam ja dann, nachdem ich hier eingezogen bin, mein Container irgendwann an mit einem großen Trara. Und ja, da habe ich natürlich dann angefangen, mein Mietshäuschen so ein bisschen einzurichten und den Container entsprechend auch ein bisschen leer zu räumen, weil zum Einrichten braucht man ja irgendwas. Und das war in meinem Container und die ganzen Klamotten, die ich für meine Bekannte mitgebracht hatte, die habe ich dann auch entsprechend ausgeliefert, beziehungsweise rausgestellt und rausgenommen und sie hat sie dann abgeholt. Und ja, mein Häuschen habe ich mir inzwischen ganz nett eingerichtet. Ihr braucht nicht fragen. Nein, ich werde es euch nicht von innen zeigen, auch nicht von außen. Einfach damit ich nicht preisgebe, wo genau ich mich aufhalte. Das hatte ich mir schwer vorgenommen, dass ich das dieses Mal vermeiden werde. Damit ich nicht wieder irgendwelche Vorwürfe kriege, so von wegen, ja, du zeigst ja großartig, was du hast und lädst entsprechend die Leute ein, die dann nicht wohlgesonnen sind. Und dementsprechend werde ich das vermeiden und euch auch nicht genau sagen, wo genau ich mich aufhalte. Einfach, naja, wie gesagt. Ja, Container ausräumen war natürlich eine etwas größere Aktion, hat ein bisschen länger gedauert. Logisch, ganz normal. Und ja, dann mich einrichten, hat auch ein bisschen gedauert. In dem Häuschen, wo ich wohne, war bisher eine Todesdusche drin. Die habe ich jetzt die letzten Tage umgebaut auf einen Boiler. Einfach weil das doch ein Stückchen mehr Luxus ist und ein Stückchen mehr Sicherheit auf jeden Fall. Die Dinger heißen nicht umsonst Todesdusche. Und deshalb habe ich das auf Boiler umgestellt und ja, fühle mich da jetzt wesentlich sicherer. Finde das wesentlich besser, obwohl ich mir dadurch auch die Elektrik angucken musste. Und naja gut, das ist dann auch eine andere Geschichte. Elektrik ist dann ein bisschen was anderes, zumindest aus Deutschland gewohnt. Ja, nebenbei mache ich dann auch noch so ein bisschen Gartenarbeit. Also ich versuche mich momentan ein bisschen darin, so ein paar Pflänzchen zu pflanzen und anzuzüchten. Ich habe zum Beispiel Tomaten gepflanzt und ein Maulbeerbäumchen ziehe ich mir gerade ran. Und was noch? Ein paar Mangos natürlich. Wobei mir gesagt wurde, dass man aus den Kernen keine Edelmangos ziehen kann. Ich will es einfach mal probieren, mal schauen. Ein paar Erdbeeren natürlich auch. Und ich habe momentan allerdings so den Eindruck, aufgrund der extremen Hitze hier und teilweise auch extremen Trockenheit, ist es momentan so,
dass die Pflanzen nicht wirklich so wollen, wie ich das will. Sie wachsen langsam, sie wachsen schlecht. Zumindest die Tomaten, die krepeln ewig vor sich hin. Aber vielleicht kommen sie jetzt irgendwann mal. Gießen muss ich die natürlich auch regelmäßig. Das nimmt auch immer ein bisschen Zeit in Anspruch. Aber es sind nicht viele, ein paar sind eingegangen. Und das wundert mich auch nicht großartig. Naja, wenn man hier zum Beispiel Besuch bekommt von irgendwelchen Blattschneiderameisen, dann ist so eine Pflanze schon ratzifatzi weggefuttert. Ich zeige euch das mal hier an einem anderen Beispiel, einer Blume. Ja, natürlich ganz viel Obst ernten. Anfangs waren ja noch die letzten Zitrusfrüchte da und Maulbeeren, da habe ich mich extrem satt mitgegessen, habt ihr ja schon gesehen wahrscheinlich. Mangosaison ist jetzt gerade vorbei. Die letzten Mangos sind unten, zumindest bei uns. Und ich habe wirklich eine ganze Menge Mangos geerntet, also aufgehoben. Man macht das ja so, dass man die runterfallen lässt und dann hebt man sie auf. Und ja, dann natürlich halbieren, von der Schale befreien. Und dann habe ich die püriert und eingefroren und habe dann Mangomus bzw. Mangosaft für den anstehenden Winter, der ja auch irgendwann in Sicht ist. Und da lasse ich mir das also richtig gut schmecken. Ja, habe natürlich auch schon einiges von probiert. Habe regelmäßig Mango- und Bananenshake gemacht. Super lecker. Naja, was soll ich sagen? Ne? Die Leute, die hier sind, die kennen das mit Sicherheit. Natürlich fallen auf so einem Grundstück auch noch ganz andere Sachen an. Nämlich haben wir hier auch schon relativ viele ältere Baumabschnitte, Äste, die abgestorben sind, die abgeschnitten werden mussten. Die werden hier üblicherweise gesammelt, auf einen großen Haufen gelegt, trocknen lassen und dann werden die irgendwann mal abgefackelt. Das haben wir jetzt letztens auch gemacht. 2 große Haufen. Einer war ein bisschen sehr groß, ein bisschen sehr, sehr groß. Ja, war halt unbedingt mal nötig, dass der mal wegkommt, bevor er komplett zuwuchert mit Gras, was momentan durch doch öfteren Regen sehr schnell wächst. Und ja, hier hinter mir hatte ich eigentlich mal vor wenigen Wochen einen Weg frei gemäht bis nach unten, aber momentan ja, sieht man den zwar noch, aber er wächst schon wieder so unheimlich zu. Nicht alle Holzreste werden hier verbrannt. Ich habe aus Deutschland einen Gartenhäcksler mitgebracht und habe dann hier angefangen, die bis zu daumendick, also ein bisschen mehr als daumendicken Äste und Abschnitte zu häckseln, damit man hier ein bisschen Biomasse hat, damit wir hier den Garten ein bisschen mulchen können. Und ja, das hält natürlich auch unheimlich auf. War halt eine ganze Menge, was ich gehäckselt habe. Aber so kann man sich halt den Tag über beschäftigen, hat was zu tun, produziert was Positives. Nach einem etwas heftigeren Sturm und Regen hatte es bei uns die Internetleitung, die wir hier über einen Sendemast haben, also eine Funkantenne. Da hatte es das Kabel rausgerissen gehabt. Lag einfach daran, dass an diesem Sendemast ringsrum Bambus gepflanzt wurde. Riesenbambus, den ich in meinem vorletzten Video oder letzten Video als Hintergrund hatte. Und ja, leider naja, hat dieser Bambus das Kabel rausgerissen. Und dann haben wir uns, oder hat sich der Vermieter entschlossen, den wegzumachen. Und da habe ich dann auch noch mal einen Tag mit verbracht, den Bambus abzuholzen bzw. niederzumachen. Und ja, die Bambusstäbe, die werden wir jetzt wahrscheinlich demnächst als Gerüst aufbauen. Einerseits als Baugerüst werden hier einige
von den dickeren Stäben benutzt werden. Und die anderen werden wir wahrscheinlich als Pflanzgerüst nutzen, umfunktionieren und dann ja mal schauen, wahrscheinlich Bohnen oder irgendwas anderes dran setzen. Vielleicht auch Maracuja. Die sind jetzt übrigens auch alle durch. Also Maracujas super lecker, kann ich nur jedem empfehlen. Einkaufen fahren, mal runter in die Stadt fahren, ins Dorf und bisschen dummes Zeug labern, gucken, wo es was zu kaufen gibt, bisschen einkaufen und so weiter und so fort. Das tägliche Leben ist natürlich auch hier existent und ja, wird halt hier etwas tranquilo gelebt. Seit einer Woche bin ich jetzt auch aktiv auf der Suche nach einem Grundstück für mich. Grundstück am liebsten schon fertig mit Haus, weil ich eigentlich ehrlich gesagt keine Lust habe, selber bauen zu lassen. Aber das gestaltet sich aktuell als sehr schwierig, weil das richtige Grundstück mit dem richtigen Haus zum richtigen Preis, das gibt's hier nicht. Also zumindest habe ich es noch nicht gefunden und von daher, naja, suche ich jetzt halt auch ein Grundstück ohne Haus. Und habe jetzt schon einige Angebote gehabt, habe mir schon einige Grundstücke angeguckt, wo ich dann überall was zu meckern hatte. Naja, nicht wirklich zu meckern, aber die mir alle nicht angestanden haben. Es ist halt so, dass ich momentan mich hier sauwohl fühle und dass ich alle Zeit der Welt habe, um das richtige Grundstück für mich zu finden. Und ja, da geht's natürlich fröhlich weiter. Aber das werde ich euch wahrscheinlich in einem der nächsten Videos mal zeigen, wie ich da vorgehe, wenn ich auf Grundstückssuche bin. Ich habe mir in Paraguay insgesamt bei meinen gesamten 4 Reisen, das ist ja eigentlich schon meine 4. Reise hier gewesen, ich weiß nicht, 20, 30 Grundstücke bereits angeschaut. Und ja, da werde ich dann wahrscheinlich auch mal versuchen, so ein bisschen was zusammenzuschneiden und euch sagen, wie ich vorgehe, wenn ich mir ein Grundstück angucke oder wenn ich aktuell ein Grundstück suche. Aber ich glaube, das soll es jetzt hier erst einmal gewesen sein. Gleich gibt es lecker Abendbrot. Wir schmeißen ein paar Würstchen auf den Grill und zwischen dabei lecker Bierchen. Und ja, die Sonne geht auch bald unter. Ist noch ein bisschen Zeit. Es ist jetzt gerade 6:30. Ich denke mal noch eine gute Stunde. Und dann wird es auch relativ schnell dunkel. Und naja gut, das soll es jetzt hier von mir gewesen sein. Also ihr seht, es ist eine wunderschöne Gegend. Es ist eine Totenstille, wenn nicht dieser ganze Biolärm wäre, also diese schönen Vögel. Und ja, was will man denn mehr? Man hat nichts, wo man sich abhetzen muss und kann im Prinzip in den Tag hineinleben. Aber so ein bisschen Beschäftigung muss doch sein, weil sonst wird man echt träge und verblödet und da habe ich keinen Bock drauf. Und deshalb bin ich ganz froh, dass ich hier auch ein bisschen was körperlich machen kann. Man glaubt es zwar nicht, aber das Rasenmähen ist zwar körperlich nicht wirklich so anstrengend, aber man ist danach echt immer total eingesaut, total durchgeschwitzt und klatschnass und naja, ist halt so. Gut, das soll es jetzt hier aber von mir aus dem schönen, warmen Paraguay sein. Ich melde mich demnächst irgendwann wieder und dann schauen wir mal, was es dann geben wird. Aber bis dahin sage ich wie immer Tschüss, bis zum nächsten Mal. Euer Nico aus Paraguay.